Alter. Was das dann? Du warst doch. Jawohl, das war eine 8,9, Alter. 8,9. Ja. Alter, guck mal hier. Das hat den Frosch weggestreckt. Das auch, ja, ganz klar. Das war. Ich stehe immer hinter euch. Der kommt da nicht mehr. Daniel holt ja keine Dose. Muss ich sagen, so rein. Ja.